Sommerzeit, man fliegt viel und auch gerade mich betrifft das, weil ich ja bekannterweise passionierter Taucher bin. Nun, wenn ich im Möhnesee tauchen gehe, werde ich vielleicht einen Karpfen zu sehen kriegen. Das interessiert mich nicht so sehr. Mich interessiert eher Südafrika mit seinen weißen Haien oder seinen Sandtigerhaien in Halibal Shoal und oder aber andere Haiarten, die wir zum Beispiel in Fuvahmulah, das ist die südlichste Insel in Malediven, finden. Kurz, es sind mehr als 10 Stunden Flug. 10 Stunden Flug bedeuten, dass man im Flieger selber austrocknet. Jetzt haben vielleicht nicht alle den Vorzug wie ich, dass man sich Business leisten kann. Wenn man hinten in der Rasierklasse sitzt, dann kann es durchaus sein, dass man nicht genug Wasser trinkt. Ich werde gefüttert. Achtet darauf, dass ihr bekommt Wasser im Flieger, immer genug trinkt. Günstig sind auch Strümpfe zu tragen, die ein bisschen Kompression auf die Wade ausüben oder aber mal Bewegung machen mit der Wade, so dass die Muskelpumpe, die in der Wade ist, wieder funktioniert. Für Menschen, die schon mal eine Thrombose haben oder die Krampfadern haben, da kann man sich vom Hausarzt auch einmal Heparin verordnen lassen, dass man sich auf den Hinflug in den Bauch gibt und auf dem Rückflug auch. Das piekst minimal, das kann jeder auch mit sich selber machen. Die Thrombose beim Fliegen kommt durch die Nichtbewegung als auch durch das Austrocknen, was jeder von uns im Flieger erleidet, zustande und kann wirklich lebensgefährlich sein. Da passt bitte auf.